zweite Zwischenspiel. Der Berto und der König und die Wahrheit. Die feierliche Stimmung in der Höhle und auch im Wald bleibt dann auch noch viele unzählige Tage, Wochen und Jahre bestehen. Der Berto erfährt jetzt sehr viel über die kommende Zeit, also über das, was gemacht werden muss. Oder, mit anderen Worten, was er, Berto der Magier, zu tun hat. Sei es in der Nacht, in seinen Träumen, oder auch während dem Tag, wenn der Berto einen von seinen vielen Tagträumen geniessen, wobei ihm jetzt Berta zahlreiche Tränke, die sie braut hat, verabreichen. Tränke, die ihn immer wieder aufs Neue dabei unterstützen, um auf geistige, innere Reisen zu gehen. Und natürlich bekommt Berto wiederum oftmals Besuch von den Naturgeistern und von den Geistern von anderen Magiern. Die Höhle ist zudem jetzt oftmals meistens tagelang mit farbigen Dämpfen erfüllt, die aus dem grossen Hexenkessel von Berta aufsteigen, wo sie eben all die geheimnisvollen Tränke drin brauen. Tränke, die der Berto, wie gesagt, zum Trinken bekommt, während das Feuer unter dem Kessel ständig am Prasseln ist. Selbstverständlich nimmt sich die Berta in den meisten Fällen selber auch eine Tasse davon. Doch ab und zu soll nur der Berto davon trinken, damit, wie die Berta sagt, sie den geistigen Flug von ihm besser überwachen können. Die Berta weiht ihn natürlich auch in das Geheimnis von diesen besonderen Tränken ein. Tränke, die es dem Berto unter anderem auch die ermöglichen, dem, was in weiter Ferne liegt, ganz nahe zu sein. Und manchmal tropfen alle Gegenstände in der Höhle und Ströme von einem weiss gliehenden Licht erfüllt, das durch die Luft fließt. Und manchmal sieht er dabei die Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft und immer wieder tanzen er und die Berta wilde und wunderbar freudige Tänze, genauso wie sie eben schon seit Urzeiten getanzt werden. Langsam, aber sicher reift im Berto eine weitere Erkenntnis an. Die Frau, die er vor einer kleinen Ewigkeit das blaue Tuch aus dem Schlafzimmer gestibitzt hat, ist nicht seine richtige, nicht seine liebliche Mutter. Das ist ihm in der letzten Zeit schon von vielen von seinen feinstofflichen Freunden mitgeteilt worden. Und die müssen es ja schliesslich wissen, oder? Wo der Berto dann all das urtümliche Wissen von der Berta vermittelt hat bekommen, 7 Jahre sind dann vergangen, seit er dann zumal das erste Mal ihre Höhle im Wald und damit auch sie erblickt hat, bekommt der Berto einen letzten Auftrag, der ihn noch einmal ins Schloss vom König führen wird. «So, mein Sohn, jetzt ist die Zeit gekommen», sagt Berta an diesem Morgen, nachdem die beiden aus ihren wunderbaren, schier unbeschreiblichen Träumen erwacht sind und vom Kessel noch immer leicht farbige Dämpfe aufsteigen. Er hat sich alles, was ihm Berta gesagt hat, gut eingeprägt. Und jetzt ist der Berta also bereits schon wieder aus dem Wald, wo jetzt sein Daheim ist, rausgekommen, um auf direktem Weg das Schloss vom König anzusteuern. Bald schon sind die beiden wieder so zusammen, wie es vor ein paar Jahren schon mal der Fall war, wo der Berto beim König vorgesprochen hat. Aber heute weiss Berto ganz genau, was er zu tun hat und was er vom König hören will. Als erstes gibt es da mal eine Frage, wo ihn die Antwort darauf brennend interessieren würde. Doch bevor der Berto das Palaver mit dem König anfängt, bietet er dem König einen Trank an, den er unter Bertas Aufsicht während der letzten Tage gebraut hat. Auch der Berto nimmt einen kräftigen Schluck von diesem alkoholhaltigen Getränk, wo der König scheinbar seine wahre Freude daran hat. Er leert schliesslich das gesamte Fläschchen in einem Zug und gorbst im Anschluss darauf aber gar nicht königlich. «Ah, das hat gut da. Sag mir,
kannst du mir wohl noch mehr davon bringen? Wird der Berto vom König gefragt, während er das leere Fläschchen von einer Hand in die andere wirft und wieder zurück, hin und her, mit Augen, die jetzt nach dies nach einen äusserst faszinierten Blick angenommen haben. Das könnte ich schon, denkt der Berto, nur werde ich das nicht machen. Er weiss, lang wird es nicht mehr dauern, bis der König das leere Fläschchen mit der einen Hand verfällt. Seine offene Hand bekommt nur leere Luft zu fassen und was dann zwar laut klirrend, jedoch ohne kaputt zu gehen, auf den steinigen Boden vom Audienzsaal geht, wo der König und der Berto zusammen hocken, huscht das lausbubenhaftes Grinsen über das Gesicht von Berto. Der Berto muss keine Antwort auf die Frage vom König geben, weil der Berto weiss, dass der Trank jetzt beim König wirken. Auch der Berto spürt unterdessen die ihm jetzt mittlerweile durch und durch vertraute, wunderbare, wärmende und beruhigende Wirkung, die der Trank auf seinen Geist und seinen Körper hat. Wahrheitstrank, fein und gut, bitte zeig mir, was sich mir verbergen tut, sagt der Berto mit einer befehlenden Stimme, die kaum mehr als ein Küscheln ist. Und gleich darauf spricht der König, und zwar so wahrhaftig, wie er es noch zu keinem Mal voran in seinem Leben gemacht hat. Und wie er es kein weiteres Mal in seinem Leben jemals wieder machen wird. Er hat also bei einem Haar das ganze Fläschchen für sich allein getrunken, stellt Berta an dem oben halb belustigt und halb erbost fest, wo der Berto dann wieder in die Höhle zurückgekehrt ist. Er ist gerade dabei, der Berta alles bis ins kleinste Detail zu berichten, was heute während seinem Besuch beim König passiert ist. Also das sieht dem Wurm ja ähnlich, sagt sie weiter. Und als sie das gesagt hat, lacht sie in einem hohen Ton. Mit ihrer Stimme, die noch immer so wunderbar tönt, ganz so, als ob die Berta dabei nicht reden würde, sondern singen, fordert sie Berto dann auf, mit seinem Bericht weiterzufahren. Die Nacht, wo heute Abend das Poulet, Bohnen und Herdöpfel war, Berto sein Lieblingsessen, haben die beiden schon verputzt und so hocken Berta und Berto jetzt jeweils vor einer Tasse mit dampfendem Tee. Sie hocken wieder genauso zusammen, wie es bei ihnen gang und gäbe ist, wenn es gilt, ein wichtiges Palaver abzuhalten. Der Tee ist aus Kräutern fein gekocht und natürlich mit Waldhonig gesüsst worden. Ja, wahrhaftig. Zum Glück habe ich mir, bevor ich den Trank an König weitergereicht habe, noch einen kleinen Schluck dabei genommen, macht der Berto ganz beleidigt, natürlich nur im Gespass. Und er macht das sogar so gut, dass Berta darauf ein Glockenhauslachen nicht verheben kann und auch der Berto lässt sich dabei prompt anstecken. «So ein Fiesling», sagt Berta, was sich die beiden wieder einigermaßen beruhigt haben, während die angenehme Hochstimmung dabei beide eng umschlungen hat. «Ja, genau, und zudem ist er ein sehr fähiger Mann, wie ich gemerkt habe. Aber eins um das andere», berichtet der Berta weiter. «Mir soll's recht sein», meint Berta darauf. Sie hat noch immer ein leichtes Kichern in ihrer Stimme und tut an ihrem Tee nippen, weil er noch zu heiss ist, um einen grossen Schluck zu trinken. Der Berto streckt unterdessen seine Beine auf dem warmen, fehligen Sitzplatz, hier in der hinteren Hälfte der Höhle, und nachdem er sie wieder angezogen und sie mit beiden Armen umschlungen hat, tut er weiterfahren. Er hat den Trank also fast allein getrunken, und so hat sich auch schnell eine Wirkung gezeigt. Ich habe darauf den Spruch gesprochen und dann hat er angefangen zu plappern. So fest, dass ich ihn zuerst wieder beruhigen musste, bevor er dann nur noch davon geredet hat, was ich ursprünglich von ihm hören wollte. Der Berto muss ab der Erinnerung, die ihm jetzt gerade aufkomme, eine Pause machen und muss sich für einen Moment lang den Bauch heben vor lauter Lachen, wo plötzlich aus ihm raussprudelt. Es ist das typische
kindlichen Lachen von einem jungen Giel. Grinsend berichtet er dann weiter. Hast du zum Beispiel gewusst, dass der König ein riesiges Bibeli auf seiner Viertelbacke hat? Und zwar schon seit er 13 ist. Auf der linken Seite, wenn du genau wissen willst. Der Berto fängt wieder an zu lachen und steckt auch Berta damit an. Der Berto muss sich darauf aber zuerst mal die Lachtränen aus seinen Augen putzen, bevor er weiterfahren kann. Er sagt mit einer noch immer lachenden Stimme, das und noch viel anderes hätte ich auch erfahren, wenn ich ihn nicht beruhigt hätte. Die Wirkung vom Trank ist wirklich überwältigend, einfach grandios. In seiner Stimme ist jetzt unverkennbar die Verblüffung und der Respekt zu hören, den der Berto dafür empfindet. Das weiss ich. Habe ich dir's nicht von Anfang an gesagt, mein Sohn? Fragt nicht Berta, auch noch immer lachend. Der Berto nickt. Auf seinen Backen sind zwischen kleine, rote Feuerblumen erblüht und so sagt er mit einem roten Kopf, ja, das hast du, Mutter. Und trotzdem bin ich ziemlich baff gsi, als ich gemerkt habe, dass er jetzt eine Zeit lang nichts als seine unverfälschte Wahrheit sagen wird. Er, der König. Noch einmal kommt ein leisliches Kichern aus seinem Mund und dann hält der Berto tief Luft, hält den Schnuff für einen Moment an und lässt ihn dann mit Bedacht wieder langsam raus. Er schaut der Berta in die Augen und mit einer festen Stimme fährt er schliesslich weiter. Ja, die Wahrheit tut oftmals weh. Und trotzdem ist es nun mal das Beste, wenn einem nichts als die unverfälschte Wahrheit vertraut ist. Er hat sich das Knick nicht einfach so gebrochen. Und ich weiss jetzt auch, dass die Frau, die ich dann zumal Mutter genannt habe, bevor ich dort zu dir bekam, auch an der ganzen Sache beteiligt war. Der Berto kommt jetzt so richtig in Fahrt, während es förmlich aus ihm vorsprudelt. Der König war an diesem Tag bei meinem Vater auf dem Feld und er hat auch dabei zugeschaut, wo der Vater tödlich vom Ross gestürzt ist. Doch damit nicht genug. Er selber hat die giftige Natter vor dem Ross ins Gras geschossen, was dann wiederum bewirkt hat, dass sich das Ross aufbäumt und mein Vater abgeworfen hat. Der Feigwurm! Hingerlistig und falsch ist er, wie das Schlechteste vom Schlechten. Berto sein Gesicht glänzt jetzt. So sehr tut er sich in seine Wut hineinsteigern. Als er sich wieder ein bisschen beruhigt und ein weiteres Mal tief durchgestuft hat, hat er die Kraft, um weiterzufahren. Und sie, die ich voran während 7 Jahren Mutter genannt habe, sie hat ein Verhältnis mit dem Viertel Bibeli. Sie hat dann zumal geholfen, den Mord an meinem Vater zu planen. Sie, die nicht meine wahre Mutter ist, wie ich jetzt weiss. Sie, die mich immer wieder geschlagen und die mir weh da hat. Jetzt weiss ich die ganze Wahrheit. Und nach einer kurzen Pause meint der Berto noch, ein guter Mensch hätte ich sein sollen. Dass ich nicht lache, das ist auch der grösste Witz, den ich jemals gehört habe. Und so beendet der Berto seinen Bericht. Also, lieber Berto, du weisst auch nicht ganz alles. Noch nicht ganz. Und so erfährt Berto im Anschluss daran, nachdem er seiner Hexenmutter sein heutiges Erlebnis berichtet hat, dass sie, die Berta, eben seine wahre Mutter ist. Sein Vater war mit der Berta zusammen, eine Weile bevor er die andere, falsche und schreckliche Frau geheiratet hat, die sich dann eben als Berto seine Mutter ausgegeben hat. Der König hat dann gesagt, dass der Berto eben nicht bei der Berta im Wald aufwachsen darf und stattdessen seinem Vater auf Feld und Hof soll helfen, während dabei allen anderen erzählt worden ist, dass der Berto eben das Kind von anderen sei. Von dieser rotzaufziehenden, mögenden und stinkenden Frau, die der Berto vor 7 Jahren also weggelaufen ist. Was dann wiederum auch der Grund für den Tod von seinem Vater war.
hat Berto sein Vater ihn doch dann zumal ins Geheimnis einweihen und ihm auch seine richtige Mutter vorstellen. Vielleicht hat sein Vater ihn dann zumal ja sogar in den Wald, in die Obhut von Berta bringen. Das kann ich leider so nicht mit Bestimmtheit sagen. Auf jeden Fall aber hat Berto sein Vater kurz vor seinem Ableben die Berta im Wald besucht und ihr davon berichtet, was er vorgehabt. Der Berto hätte zur richtigen Zeit die Wahrheit erfahren. Der Berto hat das Recht zu erfahren, wer seine richtige Mutter ist, und er soll auch wissen, dass sie eine schlaue Hexe ist, hat sein Vater ihr dann zumal bei seinem Besuch zugesichert. Aus dem ist aber, wie wir wissen, nichts geworden. Zumindest dann zumal noch nicht. Und so schliesst sich der Kreis für Berto jetzt erst viele Jahre später. Wir sehen noch, nachdem der Berto jetzt restlos alles von der Berta, sprich also von seiner wahren Mutter, erfahren hat, wie sich die beiden gleichzeitig lachend und grennend in die Arme fallen, und so lassen wir die Mutter mit ihrem Kind für einen Moment allein in ihrem wiedergefundenen Glück. Lassen wir diesen beiden also die Zeit, die sie jetzt gerade so für sich beanspruchen, und freuen wir uns mit dem Berto und der Berta, dass sich Sohn und Mutter nach langen Jahren jetzt wieder gefunden haben. Genauso wie das liebe Menschen eben die machen. Abgemacht.